Ab sofort ist diese hier angebotene 3,5 Zimmer Mietwohnung bezugsfrei. Die gut gepflegte Maisonette-Wohnung liegt im Kreis Offenbach. 1996 wurde das Wohnhaus erbaut. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, ein Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche, einen Keller und 2 Tiefgaragenparkplätze. Bei einer Wohnfläche von ca. 77 Quadratmetern beläuft sich die Kaltmiete dieser Maisonette-Wohnung auf 660 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.